Ab dem 1. Juli 2014 ist diese hier angebotene Vierzimmer-Mietwohnung bezugsfrei. Die gut gepflegte Etagenwohnung liegt in Schwerin-Paulsstadt. Das Objekt verfügt über einen Balkon, 3 Schlafzimmer, ein Badezimmer, eine Einbauküche sowie einen Keller. Bei einer Wohnfläche von ca. 89 Quadratmetern beläuft sich die Gesamtmiete dieser Etagenwohnung auf 830 €. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.